Schulferien in der Schweiz, oh, wie ich sie vermisse. Egal, was ihr sagt, Sommerferien sind und bleiben die besten. Ich bin ehrlich, als Kind, du weißt nicht, was du für ein riesen Schocki-Leben hast. Denkst so, oh mein Gott, ich will endlich erwachsen werden, scheiß auf die Ferien, ich will arbeiten, mein eigenes Geld. Ich sage euch ehrlich, die Ferien sind einfach geil gewesen als Kind. Ich meine, was gibt's alles für Ferien? Frühlingsferien, Winterferien, Sommerferien, Herbstferien, Sportferien. Oh my God, und dann noch 5 Wochen Sommerferien. Dort ein Fußballlager gehabt, dort irgendwie ein Lager gehabt, Tennislager, was auch immer. Allgemein alle Ferien sind die schönste Zeit gewesen. Das Schlimmste bei den Ferien war aber das erste Jahr in der Lehre. Du kommst frisch von der Sekundarschule, hast schon viel zu viel um deine Ohren und dann fängt es an, die ersten Sommerferien. Und statt dass du wie als Kind die ganze Zeit 5 Wochen lang frei hast, ausschlafen können hast, game hast können, bist du im Sommer die ganzen 5 Wochen bei 32 Grad im Büro am Sitzen. Okay, ich bin ehrlich, es hat mich wirklich mitgenommen. Schreibt mal in den Kommentaren, was ist eure Lieblingsferienzeit gewesen? Bei mir zu 100% Sommer. Badis, Pool, dort irgendwie an ein Fest gehen, lang draussen sein, T-Shirt, Shorts, alles Mögliche. Und am nächsten Tag genau das Gleiche. Boah, wenn ich die Schulferien vermisse, holy shit.